Mufflons sind Europas einzige Wildschafe. Alle Bestände in Deutschland, die zurzeit auf etwa 20.000 Stück geschätzt werden, gehen zurück auf die Aussetzungen freilebender Wildschafe von Korsika und Sardinien zu Beginn des 20. Jahrhunderts. Muffelwild ist die kleinste Schalenwildart in Deutschland. Die männlichen Tiere, die Widder, fallen besonders durch ihren prächtigen Kopfschmuck auf. Die stark nach hinten unten gebogenen Hörner, die beim Muffelwild Schnecken heißen, können bis zu 80 cm lang werden. Schon im Alter von 3 bis 4 Monaten schieben Widderlämmer, also die männlichen Jungtiere, Stirnzapfen mit kleinen Hornspitzen. Darüber entwickeln sich dann die Schnecken. Die Schafe sind fast immer hornlos, allenfalls tragen sie kurze Stümpfe. Die Widder sehen am eindrucksvollsten in ihrer Winterdecke aus. Braun bis schwarzbraun mit dem deutlich abstechenden hellen Sattelfleck und hellem Spiegel, wie man das Hinterteil nennt. Das Sommerhaar des Widders ist deutlich rotbraun und die hellen Abzeichen bleiben erhalten. Den weiblichen Tieren fehlt der helle Sattelfleck. Überhaupt sind sie schlichter gefärbt, im Winter graubraun, im Sommer gelblichbraun. Muffelwild hält sich vorwiegend auf Blößen oder Lichtungen im Wald auf, wo es bei Gefahr schnell Deckung in Laubholz- oder Nadelholzdickungen finden kann. Schafe und Lämmer leben gesellig in Rudeln. Die erwachsenen Widder streifen in kleinen Trupps durch die Wälder. Zur Paarung im November und Dezember stoßen die Widder wieder zu den Muffelschafen. Die Tragzeit ist mit 21 Wochen relativ kurz, sodass der Nachwuchs schon Ende April, Anfang Mai geboren wird. Die Muttertiere setzen gewöhnlich ein Lamm. Zwillinge sind selten. Die Lämmer folgen den Müttern schon kurz nach der Geburt.